Das Gefühl für uns war ganz offenbar Die Liebe war rein und wunderbar klar Du hast mir gezeigt, welche Wege man geht Doch dein Zweifel war groß und dann war es zu schwer Oh Mann, nur eins ist cooler als diese Love Sentence Die singenden Zahnbürsten und zwar, dass du Tickets für das Konzert morgen hast Naja, dafür sind Freunde doch da Und Love Sentence ist nun mal unser Ding Du musst es wissen, du bist meine beste Freundin Gute Nacht Marco, schlaf gut Hallo? Marco, bist du wach? Ich habe ganz vergessen, dir noch eine Sache zu sagen Ach, warte, Jackie ruft mich gerade an Ja, das tut sie Hallo Jackie, äh, ist alles in Ordnung? Alter, Love Sentence Konzertkarten? Du bist ja charmanter als ich dachte, Marco Dias Was? Ich muss auflegen, hab ein Date mit der Rampe, wir sehen uns morgen Star, hast du auch ein Ticket für Jackie besorgt? Star, tu nicht so! Hallo? Hast du ihr das Ticket besorgt? Du warst das Freust du dich denn nicht, Marco? Das zwischen euch ist jetzt offiziell Wir drei werden ab jetzt viel zusammen unternehmen Sie soll sich nicht ausgeschlossen fühlen, weil ich super cool bin und dazu noch deine beste Freundin Stimmt, das bist du Ich mach mir, ich mach mir nur Sorgen, dass Jackie dann sieht, dass ich nicht so cool bin, wenn du dabei bist Ich hab in sowas Erfahrung, vertrau mir, das wird schon Ach, na gut, dann lass mich endlich schlafen Ja, das wird der absolute Hammer Jetzt hol dir deinen Schönheitsschlaf Zeit zum Anfänger, Marco! Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, Jackie wird nicht da sein Ich weiß Genau das macht mir Sorgen Oh, du Armer Ich sagte doch, du musst dir keine Sorgen machen Richtig? Wir wollen nur, dass Jackie sich auch wohl fühlt, wenn wir was zusammen unternehmen Wenn du meinst Ach, jetzt komm, das wird schon, versprochen Zieh dich an! Ich bin angezogen, roter Pulli, Jeans, also für mich ist das angezogen Nein, ist es nicht, ich hab nämlich Konzertshirts gemacht Oh Mann, Love Sentence Konzertshirts Selbst kreiert Perfekt Ja, ich weiß Zieh es an, na los Etwas eng Jackie ist da Hallo Freundin Wie cool, du hast T-Shirts gemacht? Oh, ja Genial, was? Das ist echt lustig, denn ich hab extra Skateboards anfertigen lassen Wow Was? Nein Unfassbar, dass wir die gleiche Idee hatten Der Wahnsinn, total cool Zaubern! Und, wo ist Marco? Er zieht sich an Hey Jackie Hey Marco Nettes Shirt Betont deine Muckis Wir fahren mit Skateboards Ich dachte, wir nehmen den Bus Ja, Skateboards! Das wird lustig! Keifer-Möckchen-Zauber! Wir kommen, Love Sentence! Wee! Woo! Woohoo, ich hab eine Wie oft haben sich Love Sentence vor ihrer vierten Wiedervereinigungstour aufgelöst? Äh, sechsmal Wenn man dazu zählt, dass sie sich am Morgen einer Tour getrennt haben Und nachmittags wieder zusammengekommen sind Ja, nur dass es vormittags war und nicht nachmittags Nein, das war sicher nachmittags Fragen wir Marco Ja, wo ist Marco eigentlich? Direkt hinter euch Wow, vielleicht hätten wir doch den Bus nehmen sollen Nein, lasst uns einfach zum Konzert fahren Ja, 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 ja Oh!